zu meinem Engel gebetet, für kein anderes Mädchen gelacht, 1000 Stunden gewartet, hat alles nichts gebracht, 20 Briefe geschrieben, bis einer gut genug war für dich. Hallo, wie geht's dir? Denkst du manchmal an mich? Schön. Manchmal, wie sieht der Himmel aus, der jetzt über dir steht? Dort, wo die Sonne im Sommer nicht untergeht. Wo fängt dein Himmel an? Und wo hört er auf? Wenn er weit genug reicht, macht dann das Meer zwischen uns nichts mehr aus. Du fehlst mir, oh, du fehlst mir. Na, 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 na. Dam, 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 dam. Wie sieht der Himmel aus? Der über dir steht. Wenn er weit genug reicht, macht dann das Meer zwischen uns nichts mehr aus. Du fehlst mir, oh, du fehlst mir. Komm. Du fehlst mir. Schade. Hallo. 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 Wie heißt du denn? Wie alt bist du und wo kommst du her? Mein Name ist Julia de Brava, ich bin 28 und wie man es hört, komme ich aus der Nähe aus Stuttgart. Du hast es schön gemacht. Du hast den Song nicht nur bedient, sondern du hast ihn richtig gut rübergebracht. Und ich habe irgendwie gehofft, dass du vielleicht jemand bist, der auch selber ein bisschen Songs schreibt. Ja. Ah, okay. Ja. Ist das auch ungefähr deine Musikrichtung, wenn du selber Mucke machst? Ja, ganz genau, ja. Und bist du damit unterwegs oder ist es eher so hobbymäßig? Nö, schon so Hochzeiten, Kneipen. Da sehe ich dich und da höre ich dich, ehrlich gesagt, auch. Ich glaube aber mit dieser ehrlichen Art und mit diesem ehrlichen Ton, den du triffst, dass man dir und deinen Storys einfach gerne zuhören möchte. Weil deine Stimme berührt. Ich glaube, jetzt haben mir einfach deine eigenen Geschichten gefehlt. Vielen Dank trotzdem, vielen lieben Dank. Ja. Vielen Dank, dass du da warst. Schönen Abend noch. Tschüss.